Utal. Hey! Bist du bereit? Dann sag mal startklar! Fate Wilds live! Jetzt geht's los! Keen einer bleibt hocken, bei uns ist was los! Fate Wilds live! Jede Nacht, jede Zeit, Zocker, Ratschen, Community, heut sammer bereit. A gude Rund, a gude Zeit, egal ob Agent, LKW oder Bike. Kimm vorbei, setz di her, bei Fate Woizen gibt's immer mehr. Fate Woizen live, jetzt geht's los. Keen einer bleibt hocken, bei uns ist was los. Fate Woizen live, jede Nacht, jede Zeit. Zocker, Ratschen, Community, heut sammer bereit. Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live, Fate Woizen live. Hey, jetzt geht's los! Ja, servus, grüß euch und habe die Ehre, irgendwie spinnt da wieder Scheißtechnik, ich sag's eh. Hab ich grad angefangen, zack, haut's mal alles zusammen, wieder von vorn. Ja, schauen wir mal, ob's jetzt funktioniert. Ich hab gar nix da. Was soll der Scheiß? So, was tu ich? Selber Kass wie immer. Kein Plan von gar nix, aber schauen wir mal, was da so am Laufen ist bei dieser Division. So. Jetzt schaut's einmal gut aus. Goldene Kugel, Event-Belohnungen. Sauber. Hab nix gemacht und trotzdem krieg ich Belohnungen. Das gefällt mir. 21 Sterne hab ich auch, von wo hab ich die her? Was ist das noch? Ja, das ist so. Ich war ja gar nicht online, Leute. Haben wir gleich fünf Kisten abholen da. Passt. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Oh mein Gott. Zerstört. Wer ist denn da? Ah, der Boba Fett. Ah, servus. Du, ich komm jetzt gleich mal in Discord, hab ich die Ehre. Discord. Wo haben wir denn? Badum, bum. Ha, der Wolle. Ja, genau. Hab ich auch grad gehabt, irgendwie spinnt da alles ein wenig. Robert, komm wir mal in den Discord. Aber ein wenig was zum Quatschen. Ach, du kannst ja wieder nicht, weil dein Bruder schläft, oder? Ja, eh wurscht. Dann schaust du den Stream an, dann hörst du mir. So, was haben wir denn jetzt da? Kisten haben wir, das haben wir. Da. Hallo? Ah, jetzt, da ist er ja. Guten Morgen, Ron. Moin, moin, moin. Jetzt hab ich da zweimal anfangen müssen, weil's mir irgendwie latsch, Black Screen, hab nix mehr gehabt und hat's mir alles zerschossen. Jetzt hab ich's nochmal angefangen, jetzt geht's. Der Wolle hat das Gleiche. Er hat mir grad geschrieben, er darf gern mitspielen, aber es geht nicht, weil er hat einen Bluescreen. Also, irgendwas stimmt da nicht. Ja, der hat wieder ein Problem mit seinem Windows. Der Windows, ja, den kennen wir doch, oder? So, jetzt pass auf. Was hab ich überhaupt da? Ich hab die Fahndung noch, die kann ma mal schnell durchreißen. Und zwar bin ich da bei Woche 5. Die Hyenas plündern Ressourcen an den Wahrzeichen in den Dark Zones. Unterbrechen Sie die Versorgungslinien. Das heißt, da müssen ma in irgend so a depperte Dark Zone und müssen ma a Wahrzeichen machen, oder? Oder wie? Oder was? Yep. Toll. Find ich net gut. Ja, hilft aber net. Ja. Was für Dark Zone nehmen ma da? Da nehmen ma praktisch die, die wo so grün is, oder? Genau. Und dann machen ma was? Einfach nur ein Wahrzeichen. Ja. Keine Ahnung, was ist bei der Fahndung? Ich hab. Weiß ich auch net, ehrlich. Die Wahrzeichen, ich denk mal drei Stück oder zwei Stück. Na, eine. Okay, eine dann. Eine steht wohl. Schauen ma mal. Was hab ich denn jetzt da? Was hab ich gesagt? Ja, da muss ich auch schon wieder alles bergen. Oh mein Gott. Ja, aber fix, druckst den wieder umeinander, du Depp. Fahndung, so, jetzt. Die Hyenas plündern Ressourcen an Wahrzeichen in den Dark Zones. Unterbrechen Sie die Versorgungslinien. Also, was? So, keine Ahnung. Drei Stück. Da müssen ma drei Wahrzeichen machen. Ja, die Wahrzeichen in einer beliebigen Dark Zone, genau. Aha. Darf ma das? Aber ausfliegen braucht ma nix. Wir müssen ja nur die Wahrzeichen machen. Ja, das kann ma hinkriegen. Das kann ma hinkriegen. Wir können's ja trotzdem rausfliegen. Sie wollen das Beste? Dann schauen Sie. Das kann ma trotzdem hinkriegen, glaub ich. Schauen ma mal. Eingeschränkt. Warum eingeschränkt? So. Oh mein Gott. Jetzt Zuruf gewährt. Was tun ma jetzt da? Da is da eins, dann is da hinten eins. Ah, is eh wurscht, oder? Da sitzt einer und schaut. Ach so, meine Kugel ist hier deaktiviert. Ja, super. Feindliche Patrouille entdeckt. Oder müssen ma die Patrouillen platt machen? Werden ma jetzt gleich sehen. Du musst nur Wahrzeichen. Eigentlich. Wahrzeichen betreten. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Was sind denn da für Feindkontakte? Da eins. Ja, da kommen noch ein paar. Sehr fix, aber. Und nu? Wahrzeichen gesichert. Ah ja, passt. Dann machen ma den davon. Eintreffendes Flugzeug mit Dark Zone-Lieferung. Kannst du eine Kiste aufmachen? Ja, wo denn? Nur halt hinten. Okay, da geht's wieder raus. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Ach, der hat schon aufgemacht. Scheiße. Und wo hat der aufgemacht? Ja, der ist von da irgendwo aus der Richtung gekommen. Ja, was weiß ich. Gehen ma zum nächsten. Scheiß auf die Kisten, is eh egal. Aber hat net gezählt, glaub ich. Mal schauen. Ach, hier. Eintreffende Dark Zone-Lieferung. Ah, Pauli, moin. Ja, gradaus schießen. Ich geb mir Mühe mit gradaus schießen, gell? Das haut net so hin. Aber mit der Pistole net. Oh mein Gott. Oh. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Das ist wahrscheinlich das. Ja, verdächtig wenig Rüstung, Alter. Wo kemmen die? Ah, die kemmen net, oder? Das passt. Aufpassen, Koffer da. Ich muss schnell nachladen. Oh. Ha! Geh halt da ums Eck um, du Zipfelklatscher. Setzt er sich direkt vor d Loch hin. Trottel. Ja, verreck, du Sau jetzt. Geht's dann noch? Jetzt. Jetzt ein Wahrzeichen gesichert, passt. Und jetzt, da war die Kisten da unten, oder? Nein, da hinten. Irgendwo da war, ich glaub, die war da drin. Heli vor Ort. Ich glaub, da drin, ja. Irgendwo da war die Kisten. Das ist schon so lang her, dass ich in der Dark Zone war. Oh mein Gott. Da ist. Ich hab's nicht gewusst. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. So, eins, zwei, drei. Reiseeinsatz muss man auch die Drohne aufmachen, möcht ich nicht glauben. Was haben wir jetzt da noch? Zeigt er noch mal eins, so direkt daneben. What? Wir laufen dahin, der Typ ist auch da. So, da kommen wir nicht rüber. Ah, ich kann grad nicht. Ah, doch. Oh. Du bist angegriffen. Ja. Ich komme. Da kommt einer. Ah. Hat irgendwie schießt mir einer ins Kreuz da. Ah. Ein junger Dicker da oben. So. Sich nähernde Feinde erkannt. Ach, nochmal. Wo sind die? Keine Ahnung. Kemmen jetzt von da oben, da hinten, überall. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Ah ja, holen's gleich rum. Da kommen wir noch mal eine Runde. Aber da kommt noch mal einer. Da oben. Der ist runtergefallen, da ist er. Einer hab ich erwischt. Und jetzt? Registriere zusätzliche Feinde. Da kommt nochmal eine Ladung. Noch mehr Ladung. Oh, die kemmen durch, schau. Da lauft einer. Hab's genau gehört. Hörst du jetzt auf, damit auf zum Schießen? Du historischer Volldepp, du. Ach. Der ist da unten. Ja. Der heilt sich da ewig. So, Wahrzeichen gesichert. Das war das zweite. Oder dritte? Nein, wie viel waren wir denn schon? Schau ich dann einmal, ob das überhaupt was bringt, was wir da machen. Ja, wart, Sperraktivität abgeschlossen. Ja. Lustig, nix mehr raus hier. Warte mal. Okay, dann können wir das rausfliegen. Ja, da wir mal ausfliegen auch noch. Wart, wo haben wir denn da so einen Landeplatz, Scheißdreck? Nehmen wir den da hinten. Jetzt hab ich gemeint, da steht einer. Ja, da müssen wir einiges laufen. Was? Müssen wir einiges laufen, aber ja, das hilft doch nicht. Was für einen möchtest du nehmen? Der, wo da hinten ist. Das ist das gleiche Scheiß, oder? Ich wollte den da oben. Ja, ich wollte den weiter oben da nehmen. Ja, ja, dann nehmen wir den. Mir wurscht. Boah. So, jetzt muss ich schauen, ob ich Twitch überhaupt eingeschalten hab. Hab ich Twitch eingeschalten? Oh mein Gott. Ja, ich hab's eingeschalten. Sehr gut. Das ist Müllplan. Ich sag das, ich kann jetzt, jetzt hab ich noch eine Woche, dann hab ich Urlaub. Und jetzt darf ich die Wochen a Tour fahren, die wo ich überhaupt net kenn. Ich find das klasse. Immer vor dem Urlaub, weißt schon. Wer ist denn das da? So. Der kann uns nichts machen. Gott sei Dank. Ah, nicht da, nicht da hoch. Da ist das, das ist Ding. Wahrzeichen, dann greifen wir das Wahrzeichen an. Oh Gott. Und dann hier geradeaus laufen. Okay. Hätt jetzt auch nichts ausgemacht. Ja, aber wenn wir es schon fertig haben. Oh, hier ist eine Sprengfalle. Echt? Wo? Das ist gar nichts. Jetzt kommt da wieder der depperte Hunter, der wo mich da instant umhaut wieder. Müssen wir in Deckung gehen. Aha. Ich hoffe. Fehlendes Stabilisierungsmittel. Ich kann's nicht. Möglich. Ich schon. Ja, warte, mach du. Dann versteck dich. Ich versteck mich. Hinterm LKW. Ah, wieder Soundbugs. Bergung angefordert. Ah, ich schieß wieder gegen die Laterne. Alter. Wo ist der? Alter. Ah, das sind sogar. Der ist am Arsch. Ist noch einer, oder was? Ah, einer, was? Den anderen haben wir. System deaktiviert. Der Bergungshelikopter ist fast da. Schwere Verwundung entdeckt. Oh, ich bin verwundet. Ich brauch Pflaster. Von schwer gepanzerten Feinden bewachter Ort erkannt. Ich hänge mal die Beute da dran. So. Oh ja, da kann man das auch noch dranhängen. Ja, stimmt. So. Können wir eh schon Richtung Ausgang rennen, aber da kann eh keiner mehr was, oder? Ah. Da ist der Ausgang. Kann laufen. Mit der, der bewegt sich langsamer, gell? Kann das sein? Ja, ja. Okay. Normal. Oh, mehr, mehr, mehr. Was ist? Auch normale Waffen nehmen. Der läuft trotzdem gleiche Ding. Geschwindigkeit. Ja. Da ändert sich nichts. Abgelaufen. Ah. Ist die selbst deppert. Ich höre aber nicht, dass er abgeflogen ist. Hubschrauber. Jo. 2 Sekunden noch. So. Jetzt. Jetzt so. Heli kehrt zur Basis zurück. Ja, da kannst du einen Haufen Punkte machen, wenn du dich da herin aufholst. Sie verlassen die Dark Zone. So. Mal aus der Kiste rausholen hier. Machen wir. Was haben wir da? Besondere Lieferungen, da schon hier. Ach, da ist, was ist denn das da schon wieder? Probekartuschen. Okay. So. Hui. Was hat der da Interessantes? Eh nicht wirklich was. Also kannst die exotischen Behälter kaufen, gell? Ja, is doch schon was. Aber kann ich net, weil ich zu wenig Pulver hab. So, jetzt. Was hab ich jetzt noch? Die Zahl der Hyenas in den Dark Zones nimmt zu. Wir dürfen nicht zulassen, dass sie sich weiter ausbreiten. Überleg, 4 von 25, das heißt 25 von dene depperten Kontrollpunkte machen, oder? Was, welches? 7? Die Zahl der Hyenas in den Dark Zones nimmt zu. Wir dürfen nicht zulassen, dass sie sich weiter ausbreiten. 4 von 25. Ja, welches, was ist das? Warte, also, 6 Woche, na, 5. Woche 5. 5. Ah, 5. Was ist das? In einer beliebigen Dark Zone beseitigen. Ja, da müssen wir dann wieder rein. Ja, was soll ich denn sagen? Kann man gleich wieder rein. Da läuft's ja net. Zugriff abgeschlossen. Oh mein Gott. Empfang begrenzt. Nur Nahbereichsabdeckung. Bin schon wieder vergiftet. So, was haben wir jetzt? Rennen wir eine Runde, dann fangen wir da hinten an. Weil welche is ja wurscht, ne? Ja. Müssen dann net keine hochexotischen sein. Wo hat denn das aufgemacht? Keine Ahnung. Lauft da schon wieder einer imaginär umeinander. So. Oh mei. So. Oh. Pflastert einer. Wie Sau. Wenn jetzt das ein anderer abschließt, zählt's ja bei uns auch, oder? Ja. War schon. Also. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Gehen wir uns jetzt wieder von da, wo ich sitz, oder? Logisch. Ich, ja, das sieht so aus. Hey, jetzt zirkt das magisch, ja. Kontaminierte Ausrüstung. Da kommen die. Medizinische Hilfe erforderlich. Na. Bergung wurde angefordert. Sich nähernde Feinde erkannt. Noch einmal. Schon wieder. Ladung. Nochmal eine Ladung. Wart, da is noch einer irgendwo. Hinten noch einer. Wo? Noch einer. Da. Ja, die haben wir schon aufgemacht, die kriegen wir net noch einmal. Ist meine. Wie viel noch? So, Hyenas. Moment. Ordnung. Ziel. Drei, vier noch. Helikopter ist fast in der Bergungszone. Vier Stück noch. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Da warten noch ein paar, schau da hinten. Da hinten warten noch ein paar. Wahrzeichen gesichert. Dort, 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 die kriegen wir. Vielleicht noch eine Patrouille auch. Wurscht. Au. Aha. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Hör doch auf, jetzt da mit deine scheiß Gurtel zum Schmeißen. So, Speer abgeschlossen. Da. Ja. Ich nimmer. Geil. Aber leck, wir schmeißen da schon wieder mit Schaumkugeln, ne, wie Spezialist unterwegs, oder? Die machen wir jetzt auch noch platt da. Ach, da sind ja noch zwei oder drei. Feindliches Artilleriegeschütz entdeckt. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Noch einer irgendwo. Da unten. Hello. Der Helikopter fliegt zurück. So. Wahrzeichen gesichert. Schau ich gleich, was ich noch machen muss. Und der letzte ist Ritz, das ist dann außerhalb, Kopfgeld. Oder Ritzer, wie der heißt. Einen Ritzer müssen wir machen, gut. Dann wir ausfliegen oder lassen wir's sein? Na, dann wir ausfliegen. Werden wir schon raus. Fliegen wir raus. Fliegen wir schon raus. Machen wir so. Ja, ja. Auf jeden Fall. Hab ich noch ein wenig was liegen lassen, hab ich das Gefühl. Warte mal. Was liegt jetzt da noch so umeinander? Nix mehr. Ach, da hinten. Da hinten ist noch irgendwas. Stabilisierungsmittel. Das sollt ich eigentlich schon mitnehmen. Ja, weil sonst können wir nicht ausfliegen. Dann leg ich keins. Hab ich. Alles dabei. Alles dabei, okay, okay. Ist dabei. Was liegt denn da? Währung. Passt. Falsche Richtung. Renn jetzt wieder durch das Wahrzeichen durch, oder? Da war ich klar. Also, hey, halt mal uns, hey. Irgendwie komm ich dann schon noch dahin, wo ich hin muss. Da hab ich noch Kisten. Na? Kann ich nicht aufmachen, warum? So. I'm always here, schau. Da bin ich. Schön. Always Ultra. Dark Zone Ressource war das. Nein. Das ist auch schön. Ich mach einmal den Affen da. Abholung begonnen. Sitzen wir jetzt wieder da, ja? Wo ist denn der? Da ist er. Ist am Arsch. Ja, ja. Geht doch. Ist gar nicht so schwierig. Ich hab keinen Schuss abgesetzt. Oh, hoppla. War ich das? Okay. Ja, okay. Wo ist er? Da ist er. Wo ist er? Da ist er. Jetzt ist er am Arsch. Also, tut mir aber leid. Ja, kommt jetzt dann einmal der Heli. Da ist er. Das war geil. Ich sag so, wo ist der? Da ist er und war gleich tot. Und da war er tot. So. Philadelphia, TD 61, irgendwas. Nein, nicht Philadelphia. Paradia, Paria, ach, leck mich doch am Arsch. Den depperten Nicknamen, was du nicht sagen kannst. Huber Sepp oder irgend sowas, verstehst du? So keiner drauf. Oder Boba Fett, das kann man wenigstens lesen, aber, weiß nicht, Z wie Philadelphia, keine Ahnung. Hydra ist da. Aber die hat zwei Argumente dabei, das ist ja Weiberleid, Wahnsinn. So. Hä? Fertig. Was ist eh schon? Aha. Der Nobinator schaut zu, ganz geheim. Habe die Ehre. Und jetzt? Raus hier, oder was? Wir können zurücklaufen eigentlich. Eigentlich schon. Zum Ausgang. Zum Ausgang. Man muss ja echt einmal da insgeheim einmal ganz heimlich da farmen tun, und weil da kriegst du nämlich einen Haufen Exokomponenten, hab ich grad vorhin festgestellt. Ja, bei den Hunters kriegt man sehr viele. Und aus den Kisten, wenn man die Kisten aufmacht, kann es passieren, dass man auch da Exokomponenten bekommt auch. Aha, aha, aha. Aber macht es direkt Sinn, dass man doch da reingeht, gell? Weil so schwer ist das jetzt gar nicht, wie wir gesehen haben. Ist nicht schlecht. Ja, da war eine besondere gelbe. Da wurde Platz gemacht. Ich hab ja gemeint, kann die nicht in der Dark Zone da das Bild, was du anhast, ein bisschen reduzieren von der Schadensqualität her, oder ist das nur in der PvP Dark Zone? Nur PvP, oder? Weil irgendwas hab ich gelesen, dass PvE angepasst wird, zwecks der Balance, bla, irgendwas. Jetzt ist er wieder abgetaucht. Ich hab auch weniger Munition mit meinen Waffen. Ach so. Mit meiner Lexington anstatt 75 hab ich 66 Schuss nur. Und auch die anderen Waffen werden auch. Die paar Lutscherl, die haut's auch nicht aus, oder? Die fünf. Bis er rausfliegt, oder? Echt? Das sagst du mir jetzt. Ich glaub, ich denk. Übertragungsradius begrenzt. Das kann sein. Warten wir halt kurz, bis es. Ah ja. Östliche Bergung. 4 Sekunden. Geht jetzt das da runter? Nein, das geht nicht. Oh, schön, ja. Hat sich schon rentiert. Heli kehrt zur Basis zurück. So. Fertig. Dann probieren wir's noch einmal. Verlassen die Dark Zone. Ich verlasse die Dark Zone. So. Erstmal die Kiste wieder aufmachen. Ja, mei. Zugriff gewährt. Genau. Oh, so besondere Lieferungen. Hab ich wieder ein paar solche Dinger. Ja, fertig. Zerlegen. Ja, gut dann. Was haben wir jetzt dann da? So, jetzt Kopfgeld. Ein Ritzer. Wo ist jetzt der? Den Ritzer. Wo ist er nicht? Muss mal gucken. Ist er auch nicht. Opal, ist er auch nicht. Oh. Quarz, bla, irgendwas. Na. Spartan Garnet Kilo Echo Charlie Indian South? Nö. Front Amethyst, bla, Whiskey Charlie Movement. Front East, anders. Bei Progress, da. PC Reds. Ah, Ritzer, da ist er. Da ist der Ritzer, der Flitzer. Hauen wir ein paar aufs Maul und gut ist. Aha. Passt wie im richtigen Leben. So. Und springen wir da, ja. Das ist ganz am Arsch der Welt. Ja. Nicht ganz, aber wenn du den Stuhl verstehst, kannst du ihn sehen. Es ist wie mit dem Wohnort. Verstehst? Jetzt warte mal, jetzt müssen wir die goldene Kugel wieder aktivieren. Ja. Oder? Ah. Ja. Ich hab schon wieder falsch gedrückt. Warte, ich tu die zuerst nochmal aktivieren. Dann muss ich noch was bergen. Nochmal bergen. Um Gottes Willen, ich krieg so viele Kisten, ich kenn mich nicht mehr aus. Event. Ah. Wozu tut man das aktivieren? Bin ich blöd da? Kommt schon. Zeitleiste der Ereignisse. Ja, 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 ja. Goldene Kugel. 30 Sekunden, oh mein Gott. Das ganze Spiel besteht aus ewigem Warten und Warten und Warten und Warten und Warten. Dann warten wir halt einmal wieder. Es ist ja der Wahnsinn, gell? Jetzt hab ich ein Video rausgehauen, vorgestern oder vorgestern oder vorvorgestern, ich weiß auch nicht. Und da war's mir echt zu blöd, dass ich irgendwas zusammenschneid oder ausdeutsch oder sonst irgendetwas. Das hat Anklang gefunden, das möchtest nicht glauben, gell? Also Ja, praktisch. Ich hab das Video angeguckt. Ach so. Schon wieder einer. Das war ohne Punkt und Komma, das war einfach so rausgeredet. Ah, ja. Okay, also ich. Ja, mei, es hilft eh nicht. Aber mir hat's tierisch genervt. Ich hab das, ja, nein, ich wollt's einfach nicht schneiden, weil mir gedacht hab, für was und überhaupt. Und ich hab wieder mal so einen saudepperten Kommentar gekriegt und hab mir gedacht, jetzt geht's her. Den hau ich jetzt raus. Und ja, ich hab, weiß ich nicht, wie viel Hypes gekriegt auf das Ding. Ist ja nicht klar. Also hab ich nicht damit gerechnet. Ich hab eigentlich damit gerechnet, dass noch mehr Bullshit-Scheiße da irgendwie ankommt bei mir. Aber im Gegenteil. Ja, soll so sein, gell? Ja. Scheinbar passt es so. Also ich kenn mich nicht mehr aus. Wo ist der Ausgang? Also. Ah, wirklich hammermäßig. Ja, aber das mit dem PTS und dem, Ich weiß net, wie heißt das? Das depperte Talent, weißt du, konnt mer das merken, wie das heißt? Ja, ich weiß auch nicht jetzt. Mit dem Vor-, wart einmal. Jetzt hab ich's auch net. Ja, weißt aber, was ich mein, ne? Mit Verbindung mit dem anderen, mit der Brust, mit dem Serienmörder, mein ich, is es. Das haben se zwar in der Kombination weg da, aber es kommt eine exotische Brust außer, wo du dann genau das Gleiche wieder machen kannst. Das haben noch net viel geschnallt. Also die Brust, was da gibt, die neue, also annähernd ähnlich. Du kriegst auf alle Fälle die gleichen Schadenshöhen zusammen und du kriegst wieder das zusammen, dass du, egal wo du hinschießt, dem einfach einen Kopfschuss verpasst. Also, die haben das praktisch eine Kombination weggenommen, auf der anderen Seite haben sie dann aber den gleichen Scheiß wieder gemacht. Du brauchst jetzt praktisch nur das, weil ich hab ja so ein Winchester-Build, ne? Und das ist schon recht lustig, weil wenn du da einen richtigen Flow hast, dann haust du einfach alles um, was da her. One-Shot, ja. Ja, egal, wo du hinschießt, dann haut's einfach von den Säckel aus. Und da haben sie das, ja, ich muss den einen recht geben, der wo eingeschrieben hat, dass, wenn du so ein Build spielst, einen Sniper, dann sollst du schon den Aim dazu haben, dass du das auch spielen kannst. Also wenn du dann so ein Build bauen kannst, was wieder wurscht ist, wo du hinschießt, dann brauchst du eigentlich nicht Sniper spielen. Ich gebe ihm schon auf einer Seite brutal recht, dass das halt einfach ein, ja, ein spezielles Build ist, weil Sniper spielen ist nicht so einfach. Ne? Jetzt, wenn sie das natürlich einfacher machen, dann hupft da jeder mit seinem Sniper da umeinander und dann macht da einer auf dicke Hosen, obwohl er eigentlich letztendlich so wie ich gar nichts trifft. Auf der anderen Seite denk mer wieder ich, wenn das nicht gewollt ist von den ganzen Leuten, dann sollen sie das halt auch nicht anbieten, weißt? Weil, wenn's dann möglich ist, ist ja cool, wenn einer draufkommt und die anderen, die wo jetzt nicht so viel Aim haben, denen das dann ermöglicht, da auch ein bisschen mit dem Sniper umeinander zum Heizen. Einmal, es ist und bleibt ja nicht unverwundbar, das Build. Das ist halt extrem stark und wenn du ein wenig aufpasst, dann kannst du es nachher noch wegklatschen. Aber wenn einer mit dem Helm kommt, dann ist die Scheiße unterbrochen und da bist du ganz schnell am Arsch. Also, weißt, es ist ja. Ah, wo rennt denn der hin? Moment, ich muss nachladen. Also, das liegt da. Also, wie gesagt, das ist eigentlich. Auf einer Seite hat er recht, auf der anderen Seite, ja, musst du halt auch schauen. Jeden kannst du es schlecht recht machen, weißt du, wie ich mein? Ja, klar. Ich find's halt immer wieder lustig, wenn sie dann sagen, ja, wir müssen das weg tun, weil, und dann auf der anderen Seite bauen sie es aber wieder genauso wieder zusammen. Wenn du jetzt da ein wenig farmst und die richtige Westen da erwischt, dann bist du ja wieder so weit. Ne? Also, weiß auch nicht, mit der Blödheit anderer darf gerechnet werden, irgendwie so. Wenn ich was außer da will vom Spiel, dann darf ich nicht wieder eine Kombination bringen, die wo wieder das Gleiche ermöglicht. Meiner Meinung nach. Weil dass da einer draufkommt, weil das ist, wenn schon ich gleich draufkomme, ja, da haben ein paar dabei, die brauchen da genau 5 Minuten und dann haben sie wieder so weit. Obwohl sie es ja eigentlich außernehmen wollten vom Spiel. Macht irgendwo keinen Sinn. Dann kann ich es gleich so lassen, wie es ist. Aber es ist ja nur ein Spiel. Was machst denn du da? Voll den August oder was? Kann ja nicht sein. Er macht da den August. Brutt und weg, alle tot. Ja. Ich komm da nicht einmal fürs Loch runter da. Was soll denn das? Ich hab da keinen Schuss abgegeben. Wie vorhin da. Wo sind sie denn? Ja, alle tot. Die liegen da. Ich hab wirklich keinen Schuss abgegeben, also. Naja. Ist das jetzt da der Rasierer? Warte, den muss ich da schießen. Jetzt zählt's ja wieder nicht. Hier ist jetzt einmal 10 weg, weil sich gerade so schön buckt. Passt. Späheraktivität abgeschossen. Warte mal, mit da drauf drücken. Was haben wir jetzt dann da? Jetzt haben wir den erfüllt, jetzt geht's da weiter. Wir haben einen Agenten der Dark Zone verloren. Wir müssen die Ausstattung bergen. Sie müssen die Ausstattung bergen. Schon wieder Dark Zone. Ja, wieder Dark Zone rausfliegen. Ah, okay. Dann gehn mer halt wieder rein. Halt wieder hoch. Das ist so ein Blödsinn. So. So. Jetzt sin mer schon wieder da. Servus. Das erinnert mich hier irgendwie an den Silvester-Ding da mit diesem Butler und mit der Frau. Jedes Jahr das Gleiche. Dinner for one. Same procedure as every year, Mrs. Sophie. Ja, genau. Yes, James. The same procedure as every year. Ah, ich glaub, wir müssen eine Lieferung hier einnehmen. Was? Eine Lieferung? Da machen wir halt eine Lieferung. Wo ist eine Lieferung? Da war eine. Da hinten. Da hinten. Okay, okay, okay. Okay. Dann, let's go. Grüße an Schutt. Nix für ungut. Ist cool. Let's go. Let's go. Nicht, dass du uns verklagst. Na, wenn jeder, aber der Schutt nicht. Der ist cool. Dem ist das wurscht. So, sagt er, es gibt sowieso nur einmal mich. Auch wenn's Emblem oder Logo kopieren oder scheißegal. Hat er recht. Schwer zum Toppen, der Junge. Aber absolut cool drauf. Das ist doch scharf, ich glaub schon. Ah. Ja. Hallo? Hallo, hallo. Leck. Da steht doch. Wo denn? Was steht denn da für ein Ding? Büchsen. Beleuchtete. Lampe. Beleuchtete Büchsen. Ah, das ist ja nervig, Alter. So. Das ist vorbei. Lieferung ist abgelaufen. Ja, genau. Ja. Aber? Dafür steht da ein Benannter her. Er holt eh nix aus, oder? Kann das sein? Grüß di, Teufel. Ah, genau. Jetzt. Dann hätten wir gleich mal Ausrüstung. So. Wo ist noch einer? Na. Oh, ich brenn. Und jetzt müssen wir wieder woanders hinrennen. Wo gibt's denn da noch einen? Keine mehr. Dann machen wir den da noch schnell. Ist eh wurscht. Helikopter ist fast in der Bergungszone. Das ist ja sechs, eine Bergung aus einer beliebigen. Ups. Wo ist denn da einer? Ach, da hinten. Wart, schauen wir mal, vielleicht kommen wir noch hin. Heli vor Ort. Und könnte man da gleich was dranhängen? Ja, wir haben ja 2 Minuten. Also, ja, da kommen wir schon noch hin. Wo ist außer Kisten? Ja, perfekt. Ist auch einer hinten, so ein benannter Sack. Daylight. Ja, richtig. Daylight. Muss ich gucken. Wo ist der Daylight? Gibt's auch einen Film, oder? Daylight. Irgendwie kommt ja. Daylight, Daylight. Ich glaub, das spielt in der Antarktis, war das Daylight, oder? Ich weiß nicht. Servus. Häng jetzt da auch irgendwas dran. So. Tüt, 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 tüt. Brauchen wir eigentlich gar nicht warten, kann man gleich instant weiterheizen. Jetzt muss ich mal schauen. Ja, hat's auch gereicht schon. Ja, das kann schon sein. Ich muss ja noch irgendwas ausfliegen wahrscheinlich. Fortschritt. Ja. Bildschirm Tracking. Pidi, pidi, pidi. Sind keine. Huch, das sind zwei, drei, vier. Irgendwie. Liegt da kaa Kisten und nix umeinander da, gell? Irgendwie. Weeß aa net. Da schon mal viel mehr gelegen irgendwie. Hier ist nix. Da war ich auch schon öfter. Ah, das hat gelangt, schau, Spähaktivität abgeschlossen. Oh, perfekt. Warte einmal, was haben wir da noch im Angebot? Fahndung. Was geht jetzt? Feindliche Kräfte versuchen, in Dark Zones Fuß zu fassen. Sorgen Sie dafür, dass dies nicht gelingt. Zwei Stück. Wieder. Das ist jetzt sechs, oder? Das heißt Wahrzeichen dann wieder. Wir müssen Wahrzeichen machen. Oh mein Gott, na. Ja, das kriegen wir hin. Was haben wir denn da? Ja. Da haben wir eins zum Bleistift. Komme. Eine exotische Komponente. Also du kriegst doch ein paar exotische Komponenten für ganz wenig Aufwand irgendwie, gell? Oder täuscht mich das? Nein, nein, passt schon. Das stimmt schon. Ist das noch? Da steht aber einer. Lauf ich falsch? Nee, ich lauf richtig. Okay. Ah. So. Ist so weit weg. Was? Oh Gott. Wo kommen sie denn? Ah ja. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Ah, da kommt auch einer. Na, schau her. Registriere zusätzliche Ich hab ihn. Ja, wo kommen denn die alle raus? Ich seh's net. Aber irgendwie kommen sie von alle Seiten. Oh. Aufpassen. Oh, hier. Irgendwer hat da so ein Ding hingeschmissen. Okay. Okay. Gleich ein Boss. Wo ist denn der? Da hinten sitzt er. Spicy. Hier ist er. Alter, Shy. Der ist shy gewesen. Oh, Exo, glaubst du's eh net, hey, Wahnsinn. Hoffen wir mal, dass es ein Adlerträger ist. Oder Ravenous. Kugelhöhle. Wahrzeichen gesichert. Okay. Jetzt braucht, gell? Haben wir's gesichert? So, jetzt Oh Mann. Müssen wir mal gucken, wo die Kiste ist. Sollen die mal aufmachen? Warte mal, lass mich spekulieren. Wo waren die? Da hinten, oder? Ne. Hätt jetzt schon gemeint. Ah, da ist. Gefunden? Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Ja, klar. Doch nicht so weit. Das war jetzt eins. Brauchen wir noch eins. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Halbertennt schon wieder eingeschlafen, Alter. Ja, das ist schon angegriffen da hinten. Da quält sich schon einer. Ach. Egal, mach noch. We are armed. Ah. Oh. Du, Paule, brauchst di tatsächlich net einloggen, weil ich bin jetzt genau noch 10 Minuten da und da muss ich schon wieder in die Arbeit, weil ich hab jetzt die letzte Woche a andere Tour gekriegt und ich muss tatsächlich pünktlichst aufhören, weil sonst raff ich's net. Und für 10 Minuten rentiert sich der ganze Aufwand net, oder? Aber Paule, jeden Montag, theoretisch bin ich da von 0:30 Uhr, du weißt das, immer wieder gern. So. Das war der falsche. Da ist zum Beispiel wieder so a Sniper-Ex. Ja, ich dät mir ja gern noch andere zulegen, aber leider funktioniert das net so. Irgendwie scheißen mir die voll ab da. Die stehen da wieder hinter mir, als Säcke ist. Ja, ich bin voll da in der Mitte mitten. Ah, geh, leck mich am Arsch. Jetzt bin ich im Arsch. Steh wieder voll in der Mitte, wo's hinten rum überall daherkommen. Ich brauch da noch mal ein wenig so ein Pflaster. Glaub ich. Muss leider herlaufen. Ich kann nimmer wo hinlaufen, weil ich bin am Arsch. Da ist ein Sniper, schau. Wie wir vorhin gesagt haben. Hm? Ich lieg links von dir. Da stirb ich grad. Ja, ich kann dich aber, ich kann dich nicht holen. Ah, du kannst mich nicht holen. Ach so. Nee, nee, du musst dich teleportieren. Ah, das auch noch. In den Ding und dann hierher wieder. Ah. Guckst am besten den kürzesten Weg nehmen. Ja, ja. Warum geht da mein Hive nicht? Sicherer Bereich betreten. Okay. Du kannst mich nicht wiederholen. So was Blödes. Das ist so gemacht in der Dark Zone. Aha. Aber das Toxische lässt dann nach, gell? Wenn man mal hin wo. Wo ist denn die Kiste? Oder hast du sie schon aufgemacht? Kann mir jetzt nicht vorstellen, dass der weiß, wo die Kiste ist. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Hoppa. Oba, da bin ich. Suchst du immer noch die Kiste? Mhm. Da vorne ist normal. Ich muss mir mal Zeug noch einsammeln. Ich hab keine Ahnung. Ich guck. Ah, ich hab sie. Ah, hier, hier. Ja. Der Bergungshelikopter ist fast da. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Schraubenkartuschen. So, und jetzt ausfliegen. Heli angekommen. Ah, was sollt man machen da drin? Schon wieder nimmer. Hä? Da können wir den ja benutzen, wenn der schon. Da können wir den hier ausfliegen, wenn der schon den. Ja. Warte mal. Eins von zwei hab ich. Dani! Ah, ah. Ach, eins von zwei, okay. Dein Bruder lässt grüßen. Ah, aber, okay. Aber Hatschi, dein Bruder. Von der Arbeit. Toll. Oh, der wurde drauf. Ich glaub, der wurde vom Alte erledigt. Ja, die Greta hat's zerlegt. Ah, da ist Sackgasse. Da ist ja praktisch nur der Hunter aktiv. Soll ich schon. Da ist auch schon mal Sackgasse. Ja. Haben wir noch Minuten. Was war hier? Wo ist er? Hab ich net erwischt. Dann ist der Hunter bestimmt noch da. Ja, der ist noch da. Wo denn? Oben irgendwo. Aha. So. Is mir jetzt eigentlich wurscht, gell? Da is er. Da ist er. Da is er hie. Noch 30 Sekunden und wir verschwinden. Abholung hat begonnen. Ist da noch einer? Was? Nö. Nö. Nö, nö, alles gut. Wart, da kann ich aa noch, da kann ich noch mal, ah, der is schon wieder abgehaut, da, der. Na, du net. Sekunden bis zum Abflug. Ja, Dani, es wird schon wieder. Feindliche Patrouille erkannt. Hä? Bergung abgeschlossen. Heli kehrt zur Basis zurück. Eins von zwei hab ich irgendwie. Jetzt weiß ich net, was das jetzt war. Das kann eigentlich nur ein Wahrzeichen, ein Wahrzeichen brauchen wir nochmal, oder? Ja, ein Wahrzeichen brauchst du. Oh mei, oh mei, dann nehmen wir das ist gleich hier in der Nähe. Ja. Ist ja gleich in der Nähe. Ich hab einen Stufenaufstieg erhalten. Aber das zieht sich, wennst net gscheit laufen kannst. Das is so, ja, so leider. Krass. Kannst aber aa nix dagegen tun, gell? Gefahrenbild et cetera, irgendwie sowas, dass das ein wenig ausschließt, geht aa net. Oder? Doch, man könnte schon ein Bild machen. Ja? Wahrzeichen betreten. Tüt, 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 tüt. Ja, 10 Euro für den scheiß Effekt ausgeben. Respekt, wieder mal blöder. Wahnsinn. Hast du das gesehen? Halt was. Wahrzeichen gesichert. Mit seinem, wie heißt das? Mit der Todesfee. Ich hab schon. Ja, weil das weg is. Späher-Aktivität abgeschlossen. Ne, halt doch. Kontaminierte Ausrüstung. Was hab ich denn dann noch? In den Dark Zones befinden sich immer noch hochrangige Feinde. Spüren Sie sie auf und eliminieren Sie sie. Jetzt, das heißt, ich brauch Benannte. Toll. Dann gehen wir gleich mal Abholung machen. Dann haben wir wieder so einen Hunter, wenn ich aufs Sackel. Dann müsste es gut sein. Da haben wir den, da haben wir. Aber Kisten haben wir aufgemacht, gell? Ja. Ja. Schon aufgemacht. Dann is gut. Ja, freilich, hau nei, Dani. Bedrohliche feindliche Patrouille entdeckt. Oh Gott, Maria. So. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Na gut. Wieder drauf, ja. Und da vorne oben ist eine Patrouille. Feindliche Patrouille. Eine Patrouille is auch noch da. Na, sauber. Späheraktivität abgeschlossen. Okay. Jetzt der hier, ja. Und Abholung. Let's go. Hubschrauber auf dem Weg. Ja. Ah, jetzt hat's mich erwischt. Oh, ja, mich aa. Weil der Hive net gange is. Scheiße. Ja, aber der hat Sturmmelder gemacht. Das war schlecht. Jetzt müssen wir da hinlaufen. Ja, ja. System wieder online. Empfang begrenzt. Nur Nahbereich. Das war jetzt ein bisschen blöde. Ah, pass. Ah, ich hab net getroffen, weil der über so saublöd hinter die Autos umeinander gehupft is. Was? Ach, der Hunter ist noch da, oder was? Ah, nee. Ah. Gesundheit. Danke. Wo is er? Zwei sind's. Oh, nee, sagt er. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Der Ravenous. Wo? Passt. Ja, cool. Ah. System wiederhergestellt. Das gehört mir auch noch da. Kontaminierte Ausrüstung geborgen. Eine Ravenous. Kontaminierte Ausrüstung. Wo? Und ich hab mir den Arsch aufgerissen für das Ding. Da gibt es einfach so. Brauchst du? Ich kann's dir nachher geben. Nein, nein, ich hab's schon mittlerweile. Ah, okay. Aber ich hab da die, was war das? Stahlrost, glaub ich, oder so. Und ich hab's mir nicht einmal selber erspielt, sondern mir hat's der Kurt geschenkt damals. Weil ich hab die Adler gekriegt und er hat gesagt, ja, brauchst du die auch, dann kriegst du die auch. Und hat er's rausgehauen. War ja mehr oder weniger Zufall dann. Ich hab's aber noch nie gespielt, die Ravenous, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil das mit dem Schulterwechsel, das ist jetzt nicht unbedingt so. Das ist halt ein Gewehr, ja. Ja. Ist aber stark. Wenn du spielen kannst, ist das Ding echt stark. Ja, ja. Aber du musst halt da allweil, du musst da schon einen Knopf dann, wie soll ich sagen, du musst dir das ein bissel zurechtlegen, dass du allweil fünf da, fünf da, weißt du, dass du immer mit dem Schulterwechsel so hinkriegst. Weil dann haut das Ding brutal rein. Mit Granate erledigt. Oh, passt. So, Abholung abgeschlossen. Was hab ich jetzt da noch? Fahndung. Unterbinden Sie die feindlichen Aktivitäten in der ganzen Stadt. Ja, das können wir da wieder aussehen, das ist gut. So, wieder schauen. War diese Richtung. So, jetzt hab ich grad noch 5 Minuten, dann muss ich mich eh verabschieden. Da hört man wahrscheinlich jetzt da nix mehr zu reißen, weil ich, wie gesagt, eh in die Arbeit muss. Aber man kann dann morgen so ungefähr weitermachen. Ich hab halt momentan echt nicht viel Zeit, das ist das Problem. Ja, gut, verständlich. Ja, Stunde, 5 Minuten im Stream. Ja, leider, leider geht's nicht länger. Ich beneid über die, die wo da 3 oder 4 Stunden durchziehen können und zur vernünftigen Zeit echt. War mir echt auch lieber. Aber ich bring's nicht auf drei, es geht nicht. Wenn ich mal anfang, weißt schon, wenn ich so von 10 bis um 1 oder so, das war so eine Zeit, da ist theoretisch tatsächlich möglich. Aber da hab ich meine Kinder da, weil Ferien sind, das kannst komplett knicken. Ich hab das zweimal probiert. Entweder sie sitzt daneben und schaut zu, das mag jetzt ich nicht, die Freiheit hätt ich gekriegt. Brauchen wir nicht, oder? Brauchst du die Freiheit? Nee, brauch ich nicht. Und ja, ist halt einfach kontraproduktiv, wenn die daneben ist, weil dann kommt mei ganz Kleine auch noch daher und 25 Fragen gleichzeitig. Was kriegst du denn eigentlich für die komischen Kartuschen da? Die kannst du spenden an diesen Laptop. Da kriegt man hochwertige Munition und du steigst auch in diesen Dingern hoch. Aha. Oh, alles. Zum Beispiel. Genau. So, wo stehen wir jetzt? So, da haben wir. Aber ich hab noch so viele Kisten zum Aufmachen. Oh mein Gott. So, die mach ich jetzt noch auf und dann ist gut. Da haben wir Stahl. Dann haben wir, was haben wir da noch? Wieder. Ach, da muss man wechseln, ne, bei der Ravenous. Ja, ich sag ja, die Schulter musst wechseln. linken Schulter aus. Abgefeuert. Tut er. Oh mein Gott. Okay. Was haben wir da? MoMA-Maske. Ui, geschnappt und die Freiheit. Ah. Dann haben wir, was haben wir da noch? Wieder so ein Krampfdinger. Atemlos und die Schnatterente. Aha. Sehr schön. Wohltäter. Oh mein Gott, das ist Haufen Scheiß, hab ich jetzt gar nicht. Kriegst du irgendein... War doch erfolgreich, ja? Ja, war nicht schlecht auf die Stund, gell? Es war jetzt eigentlich nicht so viel, wie man meint, aber naja. In dem Sinne, ich bedank mich trotzdem, dass ihr dabei wart. Schaut enk einmal ein Video, lasst es ein wenig durchlaufen, das ist der beste Support für mich. In dem Sinne, Dankeschön, auf Wiederschauen. Morgen versuche ich wieder um die gleiche Zeit, 0:30 Uhr bis 2 Uhr. Haben wir nochmal am Start. Heit hat's ein wenig länger gedauert, weil mein OBS wieder mal gesponnen hat und irgendwie das Windows auch nicht ganz so rund läuft, wie es laufen sollte. Aber ich hoff, dass dann das nächste Mal wieder reibungsfrei funktioniert und ich dann 1,5 Stunden statt einer Stunde da bin. Ja. Also nichtsdestotrotz, bleibt gesund, haltet die Ohren steif. Bis zum nächsten Mal. Servus, pfiat euch. Ciao, ciao. So ein Scheiß. Jetzt mal Steuerung hin, das.